Ich trinke einen Schluck Wasser. Hast du die gesehen? Die redet mit sich selber. Ich trinke einen Schluck Wasser. Oh Mann, jetzt schlürft die auch noch so. Wie ätzend. Ich habe mich verschluckt. Na toll, jetzt habe ich auch noch einen Schluck auf. Und du hast die ganze Zeit nur zugeguckt? Na dann, mal Prost. Zum Wohl.